Hallo zu einem neuen Video. Wie ihr hier schon seht, habe ich die Panda Sternsprüher. Ist eine kleine Fontäne mit Crackling versetzt, ähnlich den Gruselfeuern von Keller oder die Geisterfeuer von Komet. Die Geisterfeuer habe ich ja auch schon getestet. Könnt ihr auf meinem Kanal suchen, euch anschauen, was ihr wollt. Natürlich Kategorie 1. Nettverpackung in 5 verschiedenen Farben. Grün, Rot, Gelb, Blau und Lila oder Violett. Und was ganz lustig war, da war der Standfuß ab, den habe ich jetzt provisodisch mit Tesa festgeklebt. Und ein Standfuß zu viel. Und was noch sehr eigenartig ist, ich habe hier einen, die normalen sehen so aus, Sternsprüher und das Panda-Logo. Und ich habe einen, der sieht ja anders aus, habe ich mir erst mal gedacht. Der heißt Multicolor Fountain, also 1 Inch, wenn ich das richtig sehe. Assorted Fountain von Phantom Fireworks. Noch nie gehört. Vielleicht kennt es ja einer. Auf jeden Fall keine deutsche Marke. Phantom Fireworks. Ja, also ein Artikel, der eigentlich hier nicht drin sein sollte. Hier auch nochmal mit Beschreibung. Kann ich mal vor... Naja, ist auf Englisch. Also schon eigenartig. Wahrscheinlich ist das hier jetzt ein Kategorie 4 Artikel. Naja. Kann ich nichts für. Werde ich trotzdem mal testen. Vielleicht ist er ja besser oder schlechter als die anderen von Panda. Mal schauen. Werden wir mal ausprobieren. Ja. Gut. Violett als erstes. Okay. Doch kein Quäckling. Ich dachte, die wären mit Quäckling. Ja, aber schöne kleine, violette Bengalflamme. Von der Farbe her sehr stark. Aber von der Brenner war auch okay. Rot. Ja, aber doch sehr gute Brenndauer. Muss man schon sagen. Hätte ich nicht erwartet. Blau als nächstes. Oh, sehr kräftig. Mit ein paar Goldfunken. Aber sehr kurz. Grün. Oh, sehr kräftiger Auswurf. Aber leider... Ja, doch. Geht eigentlich. Ja. Jetzt nicht ganz so lang. Und eben zum Schluss der von Phantom Fireworks. Mal schauen. Ja, kam mir jetzt vom Aufwurf ein bisschen kräftiger vor. Aber sonst eigentlich genauso wie die anderen. Gut. Tschüss. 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 Vielen Dank.